Hallo liebe Freunde, willkommen heute hier in Ivrea zum nächsten Abschnitt unserer Pilgertour auf der Via Francigena. Vielleicht habt ihr unsere bisherigen Etappen schon verfolgt. Wir sind ja in Lausanne gestartet, am Genfer See, hoch über den großen St. Bernhard Pass und sind hierher durchs Aostatal gekommen. Vor uns liegt jetzt die Po-Ebene. Von vielen gefürchtet, viele Pilger lassen sie nämlich sogar ganz aus. Die überspringen diese 300 Kilometer und machen erst am Rande der Apenninen weiter. Wir wollten es ausprobieren und was uns dort erwartet, das werdet ihr in den nächsten Minuten sehen. Lasst euch einfach überraschen. Und ich wäre aber ganz neugierig und gespannt, wer von euch ist denn schon mal in der Po-Ebene gewesen und wie waren eigentlich eure Eindrücke? Was habt ihr hier erlebt? Schreibt es doch bitte mal unten in die Kommentare hinein. Ich bin ganz gespannt. Und jetzt lasst uns zusammen losgehen auf zur nächsten Etappe hinein in die Po-Ebene. Leider hatten wir unser Quartier hier etwas ungünstig gewählt. Eine Straße mit Kopfsteinpflaster. Wenige Meter entfernt eine große Kreuzung. Gemütliches Ausschlafen fiel somit heute aus. Dennoch, das Personal bemühte sich sehr freundlich um uns, so gehen wir guter Dinge in den neuen Tag. Als erstes tanken wir frische Südfrüchte als Marschverpflegung für unterwegs. Das Personal im Geschäft erkennt in uns Ausländer und wir bekommen viele freundliche Worte und Gesten mit auf den Weg. Danach geht's durch die schöne Altstadt zurück auf unsere Route. Und dann ist es Zeit, Ivrea, diese uns bis dahin völlig unbekannte und wunderschöne Stadt verlassen zu müssen. Und Ivrea scheint genauso traurig zu sein wie wir, denn es beginnt zu regnen. Der erste Regen auf unserer Tour seit Lausanne. Aber damit muss man schließlich rechnen. Und ca. 400 Kilometer regenfrei sollte man schließlich zu schätzen wissen. Wir verpacken uns gut und lassen uns die Laune nicht verderben, tragen es mit Humor und können lachen. Lediglich Ralfs geplantes Bad im Lago di Campagna fällt buchstäblich ins Wasser. Zudem zeigt er sich als großer Skeptiker. Er misstraut seiner Regenjacke. Bei Burolo ist der Regen schon wieder vorbei. So gönnen wir uns eine erste Rast mit Frühstück. Den Ort streifen wir, aber werden erneut mit dem Problem am Pilgern konfrontiert. Es gibt so viele spannende und interessante Orte, man kann leider nicht alle ansehen. Dennoch, es gibt logischerweise auch angenehme Dinge am Pilgern. Warum sollte man es denn sonst tun? Eins der interessantesten und spannendsten ist, ganz langsam und unmerklich ändert sich der Charakter von Landschaft. Die Vegetation und Architektur, alles zieht an uns vorüber wie ein langsamer Film. Diese Langsamkeit und das Genießen dessen ist wundervoll. Das Einzige, was wir tun müssen, ein Bein vors andere setzen. Bolengo, erneut ein wunderschöner alter Ort. Und für Pilger hat man hier ebenfalls ein großes Herz. Und wie schon so oft auch hier, das Pilgern spielt im realen Leben eine wirkliche Rolle. Und die Tour lebt in der öffentlichen Wahrnehmung. Schön so etwas zu sehen. Und dann das Schild Pivarone. Der Name klingt so schön nach sonnigem Süden. Wie oft haben wir uns während der Vorbereitung dieser Tour bei diesem Namen gefragt, schaffen wir es überhaupt so weit zu laufen? Und jetzt haben wir es fast erreicht. Zudem geschehen wundersame Dinge beim Pilgern. Ralf hat immer gewisse Bedenken bei und mit Hunden, freundet sich an der Kirche St. Pietro und St. Paolo gleich noch mit einem solchen an. Wie sich doch die Dinge durch so eine Pilgerreise bewegen und ändern. Inzwischen haben wir die letzten der interessanten Moränenhügel erreicht und auch auf die Gefahr, mich zu wiederholen. Hier zu wandern, das erscheint alles so völlig fremd und unreal und dennoch wunderschön. So erreichen wir Palazzo und machen an der schönen Kirche Mittagspause. Eine alte Oma sieht uns, spricht uns an und fragt verwundert, wo wir unsere Wanderkarten hätten. Das Interesse der Menschen ist einfach wohltuend und schön. Wenn man die Alpen überquert hat, muss man über diese Verkehrsschilder jedoch ein wenig schmunzeln. Weit müssen wir dann nicht mehr laufen und haben unseren kleinen Traum Pivarone tatsächlich erreicht. Es ist zwar nur ein kleiner Ort und am beeindruckendsten ist sein Stadttor. Früher bestand es übrigens aus 2 Türmen. Dennoch halten wir kurz inne, denn es fühlt sich herrlich an, dass wir es wirklich so weit geschafft haben. Unglaublich. Beschwingt und gut gelaunt folgen wir unseren weiteren Weg. Aber was ist das?
O Herr, warum führst du deine armen Schäfchen und heilige Pilger schon wieder so in Versuchung? Es ist heiß und Weinplantagen, sie ziehen sich über Kilometer. Und siehe, so weit her kann es mit der Heiligkeit bei den einen oder anderen dann wohl doch nicht sein. Und das beim berühmten Canavese-Wein. Zum Glück kommt bald wieder etwas zum Bereuen und zum Heiligwerden. Die Ruine der kleinen Kapelle Gesuyun. Die Kapelle stammt aus dem 11. Jahrhundert. Das ist alles nur schwer zu fassen. Als nächstes Highlight wartet bald darauf der Lago Viverone auf uns. Hier werden sogar Motorbootrennen für Welt- und Europameisterschaften veranstaltet. Zudem gehört er zu den beliebtesten Wasserskirevieren in Europa. Nicht zu vergessen die Noche Latina, die lateinamerikanischen Nächte werden hier ausgetragen und locken tausende Besucher an. Nur zu ärgerlich, die letzten Meter ziehen schon wieder Wolken auf. Dabei hatte sich Ralf so sehr darauf gefreut, wenigstens hier in den See springen zu können. Petrus ist also doch nicht mit ihm. Ob es an den vielen geklauten Weintrauben liegt? Der Ortskern von Viverone selbst macht wieder einen richtig schönen Eindruck auf uns. Leider erneut das Problem mit der fehlenden Zeit. Wunderschön beispielsweise die Kirche San Rocco. Ebenfalls richtig angenehm, auch hier gibt es wieder öffentliches Trinkwasser. Der nächste Ort auf unserer heutigen Etappe ist Cavaglia. Zum einen ist da die faszinierende alte Kirche, die ebenfalls auf den Namen San Rocco hört. Und dann kommen wir wieder einmal ins Staunen. Welch gewaltige Kirche für so einen relativ kleinen Ort. Um diese dem Erzengel Michael gewidmete Kirche richtig würdigen zu können, müssen wir unbedingt in uns gehen. Bei einer kräftigen Portion Eis natürlich. Und siehe, wie bisher immer, es lohnt sich. Denn es findet sich auch hier, quasi als Belohnung für unsere Einkehr, ein freundlicher Italiener, welcher uns ablichtet. Einen Eingang ins interessante Kastell suchen wir leider vergeblich. Ob es daran lag, dass sich Jens unserer Gelato-Andacht verweigert hat und somit nicht zur rechten Erkenntnis gelangte, sei's drum. Die Pilgerfigur ist auch eine nette und schöne Geste. Hinter Cavaglia gibt es wieder einen richtigen landschaftlichen Schnitt. Die Hügel der Endmoräne verschwinden fast schlagartig und wir sind tatsächlich in der richtigen Po-Ebene angekommen. Es ist erstaunlich. Wir sehen unseren ersten Reis und, wer hätte das gedacht, es ist wirklich kaum zu glauben, man kann diese Po-Ebene tatsächlich genießen und schön finden. Es ist wirklich bemerkenswert. So langweilig oder monoton wie die Po-Ebene aus der Autoperspektive immer schien, ist sie nämlich gar nicht, wenn man läuft. Erstaunlich, was es alles zu sehen gibt. Natürlich ist ein Gebirge etwas Beeindruckendes, Ehrfurchtgebietendes. Diese Po-Ebene, wie sie sich uns zeigt, wirkt dagegen beruhigend und lieblich. Also, was liegt näher als ein schöner Mittagsschlaf am Feldrand? Welch ein Genuss! Und übrigens, wer hat denn gesagt, beim Pilgern müsse man rennen und hetzen? Klar weiß man es aus der Schule. Es gibt hier jede Menge Bewässerungskanäle und Gräben. Aber hier stehen und sie selber sehen, ist etwas anderes als in der Schule davon zu lesen. Wir staunen und sind begeistert. Laufen ist hier überhaupt viel entspannter und abwechslungsreicher, als wir es uns vorgestellt haben. Schließlich erreichen wir den Stadtrand von Santia, unser heutiges Wanderziel. Unsere Quartiere hatten wir, wie bereits in dem Film Organisation und Vorbereitung erwähnt, vorsorglich von zu Hause aus gebucht. Alleine in Santia war damals einfach nichts zu finden.
angesichts der Größe der Stadt schwer vorstellbar. Deshalb müssen wir zum einzigen Mal ein Stück überspringen und fahren mit dem Zug in den nächsten größeren Ort nach Vercelli. Jens und Ralf bekommen hier ein Zimmer für Verliebte mit himmlischen Herzen überall. In diesem Sinne, eine gute Nacht. Wer schon einmal in Italien war, der wird wissen, das Frühstück ist oft gänzlich anders als bei uns. So auch hier in Vercelli. Nichts als kleine süße Sachen. Diese dafür reichlich. Satt werden wir am Ende. Und das zählt schließlich. Die schon 1000 vor unserer Zeit gegründete Stadt ist bis weit ins Mittelalter eine der bedeutendsten Städte Norditaliens. Vom 12. bis zum 13. Jahrhundert war diese Stadt sogar eine eigenständige Republik. Und es ist natürlich ein unheimlich spannender Ort. Jede Menge schöne Kirchen und eine ist sehenswerter als die andere. Ich weiß, ich wiederhole mich. Aber wir müssen jetzt los, der Weg wartet. So verabschieden wir uns nach diesem kleinen Bummel von einer der größten Reismetropolen Europas, in der es übrigens, es ist kaum zu glauben, natürlich ein Journal zum Thema Reis herausgegeben von der italienischen Reisbehörde gibt. Nachdem uns die Dora Baltea so lange Begleiter war, queren wir hier einen neuen Fluss, die Sesia. Und die kann sich allemal sehen lassen. Dazu der unglaubliche Kontrast. In Sichtweite befinden sich schneebedeckte Berge. Und uns hier unten ist jetzt schon wieder mehr als nur warm. Wir müssen jedoch nicht weit gehen und sehen da hinten dieses Gehöft. Und dort wartet die nächste schöne Begegnung. Und diese Episode kann ich euch einfach nicht vorenthalten. Diese nette Begebenheit heißt nämlich Carla. Und das Ganze läuft wie folgt ab. Wir sind etwa 500 Meter entfernt. Sie sieht uns kommen und so ganz langsam und vorsichtig, Meter um Meter, traut sie sich, natürlich ganz unauffällig, immer weiter aus ihrem Hof heraus. Am Ende reden wir ganz viel, zum Teil mit Händen und Füßen und welch Wunder, wir verstehen uns auch recht gut. Schließlich werden diese Fotos gemacht. Als sie ihre Fotos auf dem Handy hat und wir uns verabschiedet haben, ist sie weg wie der Blitz im Haus. Wir waren wohl das Ereignis der Woche hier in dieser Abgeschiedenheit und wer weiß, mit wem sie ihr Erfolgserlebnis teilen wollte. Zu Herzen gehend war es allemal und wir haben noch lange die Köpfe geschüttelt, was man hier alles erleben kann. Der Tag ist schön, der Weg heute nicht zu weit, uns geht's gut. Warum also nicht wieder einmal eine kleine Pause machen und das Leben genießen? So erfreut sich jeder auf seine Art an dem Tag und der Siesta. Wir haben uns die ganze Zeit gefragt, wozu sind diese in Reih und Glied gepflanzten Wälder da? Wind und Wetter können sie ja sicherlich nicht abhalten. Offensichtlich sehen wir hier des Rätsels Lösung. Zur Holzgewinnung? Denn richtige Wälder sind hier selten. Sollte jedoch jemand von euch eine andere und bessere Erklärung kennen, dann lasst es mich bitte unten in den Kommentaren wissen. Kurz vor Palestro erreichen wir die dritte italienische Region, die Lombardei. Ausgesprochen angenehm werden wir mit diesem Rastplatz und dem Büchlein begrüßt. Nur die Hitze. Bald darauf ist unser nächstes Ziel Palestro mit seinen Türmen bereits zu erkennen. Und auch das möchte ich allen Rompilgern wärmstens ans Herz legen. Denn das Ziel heute heißt La Torre Merlata. Und nicht nur, dass der Turm aus dem Mittelalter stammt, das ganze Interieur und Ambiente ist ebenfalls erhalten geblieben, ohne dass es kitschig wirkt. Ein Traum, hier einen Abend bzw. Nacht verleben zu dürfen. Jedoch, was lesen wir denn da? Jerusalem als künftiges neues Ziel? Ja, warum eigentlich nicht? So weit ist es ja gar nicht.
Aber genug nun der Träume, liebe Freunde. Lasst uns für heute zu Bett gehen, denn der Tag war lang, die Etappe weit. Und bald geht's hier weiter Richtung Garlasco auf der Via Francigena. Aber halt mal, bevor ihr ins Bett geht, würde ich mich freuen, wenn ihr noch einen Kommentar hier hinterlasst. Schreibt mir einfach mal, wie euch der Film gefallen hat durch das erste Stück Po-Ebene. Und wer es noch nicht getan hat, abonniert natürlich auch meinen Kanal. Denn wie schon gesagt, bald geht's weiter Richtung Garlasco, beziehungsweise mit anderen schönen Wanderungen rund in unserer schönen Natur. Und in diesem Sinne wünsche ich euch eine gute Nacht und bis bald. Ciao!